Herzlich willkommen. Wie ihr seht, ist euer sonstiger Gastgeber gerade, nun, nicht anwesend. Er hat wohl etwas fesselndere Gesellschaft gefunden als euch und hält nun seine stundenlangen Vorträge, für wen auch immer. Aber keine Sorge. Auch wenn die Menschen schneller gehen, als man denkt, ich bin ja jetzt da und ich werde auch bleiben und seinen Platz einnehmen. Also, schätzt euch glücklich. Nun, ich werde euch eins seiner Gedichte vorlesen, weil ich es schön finde und es mich an eine wundervolle Zeit erinnert. Es ist vom 2.4.2008 und es heißt Meine Träume. Königliches Schweigen, sag ich, das ist deine große Kunst. Hundertfach im Dunkeln steh ich, niemals find ich deine Gunst. Schwarze Schiffe ohne Segel, dunkle Schatten ohne Licht. Meine Träume wirr und grausam, immer noch kein Land in Sicht. Engelsgleiches Zögern, sag ich, braucht ein jeder für sein Glück. In der starren Zeit, dort steh ich, geh nicht vor und nicht zurück. Graue Wölfe jagen Rehe und der Adler jagt die Maus. Meine Träume, still und einsam, tarne mich bei dir zu Haus. Göttliches Zerträumen, sag ich, das ist doch das Paradies. Außerhalb der Wahrheit steh ich, in der ich Öl ins Feuer gieß. Rote Rosen blühen schweigend, starke Bäume blühen starr. Meine Träume, schön und strebend, werden niemals werden wahr. Schweigen, zögern, träumen, sag ich, Mut und Wut, Liebe und Hass. In deinen Wirren gänzlich steh ich, in ihren Strom mich treiben lass. Freie Vögel ziehen weiter, tote Vögel ziehen nicht mehr. Meine Träume, leer und traumlos, trösteten mich niemals sehr. Ja, das war das Gedicht. Mir ist eigentlich vollkommen egal, ob es euch gefallen hat, aber wenn es euch gefallen hat, schreibt mir gerne Kommentare. Wenn es euch nicht gefallen hat, auch. Favorisiert es, rebloggt es auf jeden Fall, ob es euch gefallen hat oder nicht. Und ich hoffe, ich habe euch gefallen, weil ihr werdet euch an mich gewöhnen müssen. Bis zum nächsten Mal. Ha ha ha.